Willkommen zu dem neuen Video. Heute geht es um meine Morgenroutine, also besser gesagt um meine ideale Morgenroutine. Vorweg, das passiert nicht oft, sagen wir es mal so. Es wäre mein Traum, dass ich das jeden Morgen so machen könnte, aber leider ist das nicht der Fall. Vielfach wacht ein bisschen vor mir auf und kommt in mein Zimmer rein und kommt mich wecken oder so. Aber das ist auch voll okay. Es geht jetzt auch um meine ideale Morgenroutine, die ich so eigentlich möchte ein bisschen einbürgern. Und darum wünsche ich euch jetzt ganz viel Spass. Mein Wecker schellt etwa um die zwanzig vor sieben, 6:45 so um das herum. Dann stehe ich auf und lege etwas Warmes an, damit es mir wohl ist in der Stube. Ich gehe noch geschwind aufs WC, bevor ich dann in die Stube gehe. Und mir Zeit nehme für mein stille Zeitbuch und für ein anderes Buch, das ich am Lesen bin. Und zum Beten nehme ich mir auch Zeit. Ich finde es aber noch schön, wenn es so ruhig ist und ich noch geschwind kann selber ein bisschen verwachen, bevor dann der Kleine kommt. Um die 7, 7:15 kommt der Kleine, wie auch an dem Morgen. Und ja, sitzt dann zu mir an, holt das Büchlein und schaut auch noch ein bisschen Büchlein an und verwacht auch noch ein bisschen. Dann können wir gemeinsam so ruhig in den Tag starten und das finde ich eigentlich wirklich mega schön. Und ich glaube, dem Kleinen passt es auch mega gut so. Nach dieser ruhigen Zeit haben wir meistens Hunger. Dann gibt's etwas zum Morgen. Was willst du zum Morgen essen? Etwa die gibt's Zinni-Minis wie an diesem Morgen. Es gibt aber auch etwa die Joghurt oder so. Also das ist nicht so repräsentativ. Ich kann mich anlegen. Dann tue ich den Kleinen noch, also besser gesagt, bei ihm tue ich mal noch die Läden schauen, alles aufmachen. Und dann tue ich den Kleinen wickeln und anlegen. In der Regel wird er jetzt selber aussuchen, was er anlegt. Darum hat er auch den Morgen nicht das anlegen, was ich ihm vorgezeigt habe. Aber das macht auch nichts. Und dann gehe ich nochmal ins Bad, tue noch mein Gesicht waschen und alles und mache noch irgendeine Frisur für den Tag. Wenn euch die Morgenroutine gefallen hat, dann würde ich mich mega über den Daumen nach oben freuen. Und wenn ihr mich abonniert, würde mich das auch mega, mega fest freuen und würde mich auch recht unterstützen. Danke vielmals. Und mich würde es noch interessieren, was ihr so für Teile in eurer Morgenroutine wiederfindet. Also vielleicht ist es Sport oder so, das ist jetzt bei mir gar nicht der Fall. Aber schreibt mir doch das mal in die Kommentare, würde mich interessieren. Und dann wär's das gewesen für das Video. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und Gottes Segen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!